Katalonien hat seinen Kommunen angewiesen, Frauen das Baden in öffentlichen Schwimmbädern ohne Oberteil wieder zu erlauben. Viele der Gemeinden hatten dies zuvor verboten, was laut Regionalregierung gegen das geltende Gleichbehandlungsgesetz verstößt. Auch in anderen Ländern wird die Frage der Badebekleidung zuweilen hitzig diskutiert. In Frankreich etwa haben dutzende Urlaubsautoburkinis verboten. Im vergangenen Jahr hatte das höchste Gericht des Landes das Verbot in öffentlichen Bädern für rechtens erklärt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017